Lektion 1: Preisstrategien. Ich habe darüber nachgedacht, wie wichtig eine gut definierte Preisstrategie für jedes Unternehmen ist. Absolut, es ist faszinierend, wie man mit dem richtigen Preis Kunden anlocken und gleichzeitig die Gewinnspanne aufrechterhalten kann. Genau. Es ist wie ein Drahtseilakt, Sie möchten Ihre Zielgruppe ansprechen, ohne Ihr Produkt zu unterbewerten. Und vergessen wir nicht die Marktforschung, sie spielt eine entscheidende Rolle bei der Bestimmung des idealen Preises. Es stimmt, dass es einen großen Unterschied machen kann, wenn man die Konkurrenz kennt und die Erwartungen der Kunden versteht. Darüber hinaus kann durch die Anpassung der Preise auf der Grundlage von Feedback auf lange Sicht ein loyalerer Kundenstamm aufgebaut werden. Tatsächlich kommt es bei der Preisgestaltung vor allem auf Ausgewogenheit und Strategie an. Und wenn es gut umgesetzt wird, kann es für jedes Unternehmen zu nachhaltigem Wachstum führen. Genau, bei einer soliden Preisstrategie geht es nicht nur um Zahlen, es geht darum, Ihren Markt zu verstehen. Lektion 2: Zweite Chancen. Es ist interessant, wie wir oft die Fehler der Menschen um uns herum widerspiegeln, nicht wahr? Ja, es scheint, als würden wir nie aus den Erfahrungen der anderen lernen, was ziemlich ironisch ist. Stimmt's? Menschen bekommen immer eine zweite Chance, aber sie neigen dazu, immer wieder die gleichen Muster zu wiederholen. Es ist fast so, als ob wir dazu bestimmt wären, unsere Fehler immer wieder zu durchleben, bis wir sie wirklich verstehen. Genau. Man fragt sich, ob wir unseren Unterricht wertschätzen oder ihn mit der Zeit einfach vergessen. Und manchmal müssen wir ganz unten ankommen, bevor wir unser Verhalten tatsächlich ändern. Auf jeden Fall, und ich glaube, dann beginnt echtes Wachstum durch Reflexion und Veränderung. Ja, es ist wichtig, diese Lektionen anzunehmen, anstatt sie als Misserfolge abzutun. Letztendlich kommt es auf uns alle an, uns gegenseitig dabei zu unterstützen, aus diesen Zyklen auszubrechen. Lektion 3: Öffentliche Verkehrsmittel. Normalerweise bevorzuge ich öffentliche Verkehrsmittel, sie sind bequem und umweltfreundlich. Das ist eine tolle Wahl. Welche Optionen gibt es hier Ihrer Meinung nach? Mir ist aufgefallen, dass Busse und Straßenbahnen recht häufig fahren, was für Pendler ein Pluspunkt ist. Ja, und ich denke, dass ein zuverlässiges U-Bahn-System die städtische Mobilität wirklich verbessern kann. Auf jeden Fall, es spart Zeit und reduziert Verkehrsstaus, also eine Win-Win-Situation. Außerdem kann die Nutzung öffentlicher Verkehrsmittel eine tolle Möglichkeit sein, neue Leute kennenzulernen und die Stadt zu erleben. Genau. Es ist wie ein kleines Abenteuer, jeden Tag neue Routen und Sehenswürdigkeiten zu entdecken. Und vergessen wir nicht den Kostenaspekt, es ist oft günstiger als Autofahren. Richtig, und wenn man die Parkgebühren mit einbezieht, erscheinen öffentliche Verkehrsmittel sogar noch attraktiver. Lektion 4: Fahrten teilen. An Ihr Ziel zu gelangen, kann manchmal eine Herausforderung sein, finden Sie nicht? Ja, besonders während der Hauptverkehrszeit kann es sich wie eine nie endende Reise anfühlen. Ich erinnere mich, dass ich einmal mit einem Mitfahrer mitgefahren bin, und es war großartig. Das ist interessant. Hattet ihr beide während der Fahrt ein nettes Gespräch? Absolut. Wir haben Geschichten ausgetauscht und sogar Empfehlungen für lokale Orte gegeben. Das klingt nach Spaß. Es ist erstaunlich, wie eine einfache Autofahrt zu neuen Freundschaften führen kann.
Ja, und ich denke, es unterstreicht wirklich die Bedeutung der Gemeinschaft in unserem täglichen Leben. Sicherlich entstehen die besten Erlebnisse manchmal aus unerwarteten Situationen. Genau, und das Teilen von Fahrten verbindet uns nicht nur, sondern reduziert auch unseren CO2-Fußabdruck. Lektion 5: Nachhaltige Schritte. Es ist faszinierend, wie jeder kleine Schritt auf dem Weg zu einer nachhaltigen Zukunft zählt. Ich stimme voll und ganz zu. Manchmal unterschätzen Menschen die Auswirkungen ihres individuellen Handelns. Genau. Schon einfache Veränderungen wie die Reduzierung des Plastikverbrauchs können zu deutlichen Verbesserungen führen. Und vergessen wir nicht das Energiesparen. Durch das Ausschalten der Lichter lässt sich so viel sparen. Richtig, es sind diese kleinen Gewohnheiten, die sich ansammeln und wirklich zu einer größeren Sache beitragen. Und wenn wir diese Praktiken mit anderen teilen, verstärken wir unsere Wirkung noch weiter. Ja, es geht darum, eine Kultur der Nachhaltigkeit zu schaffen, an der alle teilhaben können. Und letztendlich sind wir alle für die Zukunft unseres Planeten verantwortlich, daher ist jede Anstrengung wichtig. Auf jeden Fall. Es ist ermutigend zu wissen, dass wir alle Schritt für Schritt etwas bewirken können. Lektion 6: Der Hofhund. Ich frage mich, ob der Hofhund auch in den Teich kommt, das wäre lustig. Das ist ein urkomischer Gedanke. Können Sie sich vorstellen, was für ein Aufsehen das verursachen würde? Stimmt's? Hunde lieben Wasser und ein großer Spritzer würde den Tag definitiv verschönern. Außerdem wäre es unterhaltsam zu sehen, wie die anderen Tiere darauf reagieren. Genau. Ich kann mir vorstellen, wie die Hühner verwirrt gackern oder wie die Kühe überrascht zuschauen. Und vielleicht würde der Hund sogar versuchen, die Enten zurück ans Ufer zu treiben. Das wäre ein toller Anblick. Es sind Momente wie diese, die das Leben auf dem Bauernhof so amüsant machen. Absolut. Die Natur hat die Fähigkeit, durch einfache, spielerische Interaktionen unerwartete Freude zu bereiten. Ja, und es erinnert uns daran, die kleinen Dinge zu schätzen, die Lachen in unser Leben bringen. Lektion 7: Bequeme Schuhe. Ich brauche bequeme und stützende Schuhe für mein Training, das ist unerlässlich. Auf jeden Fall. Das richtige Schuhwerk kann einen großen Unterschied in puncto Leistung und Komfort ausmachen. Genau, ich habe gelernt, dass das Tragen der falschen Schuhe mit der Zeit zu Verletzungen führen kann. Ja, und es ist wichtig, Schuhe zu wählen, die eine gute Unterstützung des Fußgewölbes und eine gute Dämpfung bieten. Absolut. Ich habe nach Marken gesucht, die sowohl Stil als auch Funktionalität in den Vordergrund stellen. Das ist ein cleverer Ansatz. Sie können gut aussehen und sich gleichzeitig wohl und sicher fühlen. Ja, und ich denke, dass es wichtig ist, Schuhe anzuprobieren und zu testen, bevor man eine Entscheidung trifft. Auf jeden Fall. Es geht darum, die perfekte Passform für Ihre individuellen Füße und Aktivitäten zu finden. Genau, und die Investition in hochwertige Schuhe ist eine Investition in Ihre allgemeine Fitness. Lektion 8: Sport Canada. Es ist faszinierend, wie Sport Canada mit seinen zentralen Verwaltungsbüros in Ottawa arbeitet. Ja, die Organisation spielt eine entscheidende Rolle bei der Förderung des Sports im ganzen Land. Genau. Sie unterstützen Sportler und sorgen dafür, dass Kanada auf der Weltbühne wettbewerbsfähig bleibt.
Und vergessen wir nicht ihre Initiativen zur Förderung der Teilnahme junger Menschen am Sport. Auf jeden Fall. Junge Menschen zu engagieren trägt zu einer gesünderen und aktiveren Zukunft bei. Darüber hinaus fördert es das Gemeinschaftsgefühl und die Teamarbeit, was von unschätzbarem Wert ist. Ja, und die große Bandbreite der abgedeckten Sportarten ist ein Beispiel für den integrativen Ansatz Kanadas. Auf jeden Fall. Es ist inspirierend zu sehen, wie sie Sportler aus allen Bereichen unterstützen. Letztendlich geht es bei der Sportförderung nicht nur um den Wettbewerb, sondern auch um die Charakterbildung. Lektion 9. Der Mond. Der Mond ist am Nachthimmel immer noch recht groß und faszinierend anzusehen. Ja, der Mond braucht etwa einen Monat, um seine Phasen zu durchlaufen, was faszinierend ist. Genau. Jede Phase erzählt eine Geschichte und verbindet uns mit dem Rhythmus der Natur. Und ich finde es toll, wie unterschiedliche Kulturen die Bedeutung des Mondes auf ihre eigene Art interpretieren. Ja, es ist unglaublich, wie etwas so Beständiges so unterschiedliche Überzeugungen inspirieren kann. Und vergessen wir nicht die Wissenschaft dahinter, Mondzyklen beeinflussen Gezeiten und sogar das menschliche Verhalten. In der Tat. Es ist erstaunlich, wie alles in unserem Universum miteinander verbunden ist. Ja, und allein der Anblick des Mondes kann ein Gefühl des Staunens und der Neugier wecken. Absolut, es erinnert uns an unseren Platz im Kosmos und die Schönheit um uns herum. Lektion 10. Lokaler Transport. Das klingt super. Wie sieht es mit dem Nahverkehr innerhalb der Städte aus? Dies ist ein wichtiges Thema, insbesondere für diejenigen, die zum ersten Mal in der Stadt leben und ihre Möglichkeiten erkunden möchten. Ja, das Wissen über die verfügbaren Verkehrsmittel kann das Leben in der Stadt erheblich erleichtern. Absolut. Busse, Straßenbahnen und Fahrräder sind allesamt großartige Fortbewegungsmittel in der Stadt. Darüber hinaus verfügt jede Stadt über ihr eigenes, einzigartiges System, was die Erkundung noch abenteuerlicher macht. Ja, und mit öffentlichen Verkehrsmitteln kann man oft mehr von der Stadt sehen als mit dem Auto. Genau. Sie können in die lokale Kultur eintauchen, während Sie von Ort zu Ort reisen. Und vergessen wir nicht die Vorteile für die Umwelt. Durch die Nutzung öffentlicher Verkehrsmittel werden die CO2-Emissionen reduziert. Auf jeden Fall. Letztendlich kann die Wahl lokaler Transportmöglichkeiten sowohl unser Erlebnis als auch die Gesundheit unseres Planeten verbessern. Lektion 11. Frische Produkte. Brauchen wir für unsere Rezepte noch anderes Obst oder Gemüse? Ich denke, wir könnten ein paar Orangen und Salat nehmen, um unseren Mahlzeiten eine frische Note zu verleihen. Das klingt nach einer tollen Idee. Orangen sind nicht nur lecker, sondern auch voller Vitamin C. Ja, und Salat kann unseren Salaten eine schöne Bissigkeit verleihen und sie so noch schmackhafter machen. Genau. Außerdem sorgt eine abwechslungsreiche Produktauswahl dafür, dass unsere Mahlzeiten interessant und nahrhaft bleiben. Und vergessen wir nicht die Farben, ein bunter Teller ist immer einladender. Stimmt. Es ist erstaunlich, wie farbenfrohe Früchte und Gemüse die Gesamtpräsentation aufwerten können. Auf jeden Fall, und ich denke, es ist wichtig, beim Einkauf frischer Produkte die Bauern vor Ort zu unterstützen. Ja, der Einkauf vor Ort hilft nicht nur der Gemeinschaft, sondern stellt auch sicher, dass wir die frischesten Produkte erhalten.
Lektion 12: Orientierungspunkte. Haben Sie schon einmal darüber nachgedacht, wie uns wichtige Orientierungspunkte bei der Orientierung in einer Stadt helfen können? Absolut. Orientierungspunkte sind wie Wegweiser, die uns den Weg weisen, besonders wenn wir einen neuen Ort erkunden. Richtig. Wenn Sie beispielsweise einen großen Glockenturm sehen, wissen Sie, dass Sie sich in der Nähe des Stadtplatzes befinden. Genau, und es geht nicht nur darum, den Weg zu finden. Orientierungspunkte haben oft auch eine historische Bedeutung. Sie erzählen zwar Geschichten über die Vergangenheit und Kultur der Stadt und machen unsere Reise bereichernd. Und wenn Sie ein Wahrzeichen erwähnen, weckt dies die Neugier auf seine Geschichte und Bedeutung. Ja, wie die berühmte Brücke, die zwei Stadtviertel verbindet, sie ist nicht nur ein Bauwerk, sondern ein Symbol der Einheit. Es ist faszinierend, wie viel Gewicht ein einfaches Gebäude oder eine Statue in unseren Erinnerungen haben kann. Halten Sie also beim nächsten Besuch einer neuen Stadt Ausschau nach diesen Sehenswürdigkeiten. Sie werden Ihr Erlebnis bereichern. Lektion 13: Energetische Schwingungen. Hey, wie geht es dir? Du siehst in letzter Zeit so energiegeladen und erholt aus. Vielen Dank. Ich habe mich auf Selbstfürsorge konzentriert und es hat wirklich einen Unterschied gemacht. Das ist inspirierend. Welche Veränderungen haben Sie vorgenommen, um sich so erfrischt zu fühlen? Ich habe eine Morgenroutine begonnen, die Yoga und Meditation umfasst, um meinen Tag einzuläuten. Wow, das klingt erfrischend. Ich habe gehört, dass diese Übungen die Stimmung wirklich heben können. Das tun sie. Und ich mache auch lange Spaziergänge in der Natur, was mir hilft, den Kopf frei zu bekommen. Die Natur hat eine Art, unseren Geist zu erfrischen, nicht wahr? Absolut. Außerdem ist es eine tolle Möglichkeit, sich für eine Weile von der Technik zu lösen. Vielleicht muss ich dich irgendwann mal auf einem Spaziergang begleiten. Lektion 14: Wanderpläne. Ich habe überlegt, am Samstag wandern zu gehen. Was meint ihr? Das klingt nach einer tollen Idee. Denk einfach daran, Wasser und Snacks mitzubringen. Auf jeden Fall. Ausreichend Flüssigkeit ist wichtig, besonders wenn wir steile Trails bewältigen. Und vielleicht auch eine Kamera, um die wunderschönen Aussichten unterwegs festzuhalten. Perfekt. Ich liebe es, Naturfotos zu machen. Es ist, als würde ich einen Moment einfrieren. Genau. Außerdem haben wir so etwas, auf das wir zurückblicken und uns an das Abenteuer erinnern können. Also, welchen Weg möchten Sie erkunden? Ich habe gehört, dass der am See zu dieser Jahreszeit atemberaubend ist. Das ist eine fantastische Wahl. Ich kann es kaum erwarten, die Landschaft zu sehen und die frische Luft zu genießen. Lektion 15: Informiert bleiben. Es ist gut zu wissen, was um uns herum passiert. Gibt es sonst noch etwas, das ich beachten sollte? Auf jeden Fall. Informiert zu bleiben hilft uns, im Alltag bessere Entscheidungen zu treffen. Ich stimme zu. Ob Nachrichten oder lokale Ereignisse, es hält uns mit unserer Community in Verbindung. Darüber hinaus ermöglicht uns das Bewusstsein, sinnvolle Gespräche mit anderen zu führen. Genau. Es ist, als wäre man Teil einer größeren Geschichte, die sich jeden Tag weiter entfaltet. Und es kann auch unsere Neugier wecken, mehr über die Welt zu erfahren.
Welche Neuigkeiten haben Ihre Aufmerksamkeit in letzter Zeit erregt? Ich habe von einer lokalen Initiative gelesen, die sich für Nachhaltigkeit in unserer Gegend einsetzt. Das klingt faszinierend. Es ist toll zu sehen, wie Gemeinschaften für eine gemeinsame Sache zusammenkommen. Lektion 16: Fehler akzeptieren. Wissen Sie, ich habe viel darüber nachgedacht, dass Fehler einfach zum Lernprozess dazugehören. Absolut, es ist fast so, als wären sie Trittsteine zum Erfolg. Wie können wir wirklich lernen, ohne Fehler zu machen? Genau. Ich erinnere mich noch gut an meine ersten Kochversuche. Ich habe so viele Gerichte anbrennen lassen, aber jedes Mal habe ich etwas Wertvolles gelernt. Das ist ein tolles Beispiel. Durch diese kleinen Katastrophen entdecken wir, was funktioniert und was nicht. Und es ist so wichtig, keine Angst vor Fehlern zu haben. Wenn wir davor zurückschrecken, verpassen wir möglicherweise unglaubliche Chancen. So wahr. Jeder Fehler ist eine Lektion, verpackt in einen Moment des Wachstums. Und was wäre unsere Reise ohne sie? Denken Sie darüber nach, jeder erfolgreiche Mensch hat eine Geschichte voller Misserfolge, die ihm den Weg zu seinem Erfolg geebnet haben. Ja. Und das Akzeptieren dieser Misserfolge kann zu unerwarteten Durchbrüchen führen, die wir vielleicht nicht vorhersehen. Es geht darum, eine positive Einstellung zu bewahren und zu erkennen, dass Fehler einfach Teil des Abenteuers sind. Lektion 17: Stilvolle Trainingskleidung. Ich habe heute ein paar süße Trainingsleggings gefunden, sie sind so farbenfroh und bequem. Das klingt fantastisch. Komfort ist beim Training das A und O, und stylische Leggings können deine Stimmung richtig heben. Genau. Ich glaube, wenn man sich in seiner Kleidung wohlfühlt, motiviert einen das, mehr Sport zu treiben. Auf jeden Fall. Außerdem kann farbenfrohe Trainingskleidung das ganze Erlebnis angenehmer machen. Ich stimme voll und ganz zu. Es ist, als würde man ein kleines Stück Freude tragen, während man schwitzt. Und bei so vielen Optionen ist es einfach, etwas zu finden, das zu ihrer Persönlichkeit passt. Ja. Es ist fantastisch, wie sich Mode und Fitness heutzutage überschneiden. So wahr. Hast du spezielle Workouts ausprobiert, die gut zu diesen Leggings passen? Ich habe darüber nachgedacht, es mit Yoga zu versuchen. Es scheint perfekt zu diesen bequemen Leggings zu passen. Lektion 18: Helden in Ausbildung. Wissen Sie, diese Ersthelfer retten oft Menschenleben und es ist unglaublich, was sie leisten. Absolut. Sie absolvieren eine umfangreiche Ausbildung, um sich auf Notfälle vorzubereiten, und das ist keine Kleinigkeit. Ich bewundere Ihr Engagement. Es erfordert enormen Mut, sich gefährlichen Situationen direkt zu stellen. Ja, und das körperliche und geistige Training, das sie durchlaufen, ist streng, aber für ihre Rollen notwendig. Es ist inspirierend, darüber nachzudenken, wie viel Mühe sie sich geben, um die Sicherheit anderer zu gewährleisten. Genau. Sie verkörpern wahrhaftig die Idee von Selbstlosigkeit und Tapferkeit in unseren Gemeinschaften. Wie können wir sie also in unserem Alltag besser unterstützen? Vielleicht indem wir auf ihre Arbeit aufmerksam machen und ihre Opfer würdigen. Das ist eine tolle Idee. Schon kleine Gesten können einen großen Unterschied machen und die Bemühungen der Gäste anerkennen. Lektion 19: Reiseträume. Super! Venedig werde ich auf meine Reiseliste setzen.
Und wie wäre es mit Spanien? Habt ihr Vorschläge, wohin ich reisen könnte? Spanien ist wunderschön. Ich empfehle Barcelona, die Architektur dort ist einfach atemberaubend. Ich habe so viel über Gaudís Werke gehört, insbesondere über die Sagrada Familia. Es muss unglaublich sein, sie persönlich zu sehen. Das ist es wirklich. Die Farben und Designs sind einzigartig und fangen den Geist der Stadt wirklich ein. Ich würde gerne die Kultur, das Essen und die lebendige Atmosphäre von Barcelona erleben. Und vergessen Sie nicht die Strände. Sie sind perfekt zum Entspannen nach einem Tag voller Entdeckungen. Das klingt wunderbar. Ich glaube, ich würde es genießen, dort etwas Sonne zu tanken. Auf jeden Fall. Außerdem muss man unbedingt die lokale Küche probieren. Tapas sind eine fantastische Möglichkeit, verschiedene Geschmacksrichtungen zu probieren. Das klingt nach einer Traumreise. Ich kann es kaum erwarten, mit der Planung zu beginnen. Lektion 20: Verhandlungsgeschick. Ich habe über den Verhandlungsprozess nachgedacht, der uns bald bevorsteht. Eine gute Vorbereitung ist von entscheidender Bedeutung. Absolut. Es geht darum, selbstbewusst aufzutreten und gleichzeitig unsere Erfolge hervorzuheben. Ja, die Präsentation unserer Stärken kann einen wirklichen Unterschied in der Wahrnehmung unserer Person bewirken. Und es ist genauso wichtig, die Bedürfnisse der anderen Partei zu verstehen. Es zeigt, dass wir zuhören. Genau. Bei Verhandlungen geht es nicht nur darum, zu gewinnen, es geht darum, einen gemeinsamen Nenner zu finden. So wahr. Eine erfolgreiche Verhandlung hinterlässt auf beiden Seiten ein Gefühl der Zufriedenheit und Wertschätzung. Ich bin davon überzeugt, dass das Üben unserer Verhandlungsfähigkeiten uns dabei helfen kann, uns im entscheidenden Moment wohler zu fühlen. Das ist eine tolle Idee. Rollenspiele können eine unterhaltsame Möglichkeit sein, Selbstvertrauen aufzubauen und unsere Strategien zu verfeinern. Nehmen wir uns etwas Zeit zum Üben, es wird sich auf lange Sicht definitiv auszahlen. Lektion 21: Visabestimmungen. Wir müssen uns über die Visabestimmungen für unsere bevorstehende Reise informieren. Das ist ein wichtiger Schritt. Guter Punkt. Die Kenntnis der Vorschriften kann uns später viel Stress und potenzielle Probleme ersparen. Außerdem wird dadurch sichergestellt, dass wir vor unserer Abreise alle erforderlichen Unterlagen bereit haben. Genau. Jedes Land hat andere Regeln, daher ist es wichtig, sich im Voraus zu informieren. Ich habe Südostasien schon seit einiger Zeit im Auge, die Kultur und die Landschaft sind so reizvoll. Das klingt spannend. Länder wie Thailand und Vietnam haben Reisenden so viel zu bieten. Ja, und dort warten oft wunderschöne Landschaften und köstliches Essen darauf, von uns erkundet zu werden. Ich kann es kaum erwarten, in die lokale Küche und Kultur einzutauchen, es wird ein Abenteuer. Stellen wir sicher, dass wir beide vollständig vorbereitet sind, bevor wir diese Reise antreten. Lektion 22: Freundlichkeit und Beziehungen. Ich fragte sie nach ihrer Einstellung zur Freundlichkeit und sie erwähnte etwas Tiefgründiges. Wirklich? Was hat sie gesagt? Sie sagte, wenn man gut zu den Menschen sei, würden sie auch gut zu einem sein. Das ist so ein schönes Gefühl. Es verkörpert wirklich die Essenz des Aufbaus starker Beziehungen. Genau. Freundlichkeit erzeugt einen Welleneffekt, der sich positiv auf alle Beteiligten auswirken kann. Und es ist erstaunlich,
wie eine einfache freundliche Geste jemandem den Tag verschönern kann. Ja, kleine Gesten führen oft zu bedeutungsvollen Verbindungen und einem Gemeinschaftsgefühl. So wahr. Es ist wichtig, ein Umfeld zu schaffen, in dem Freundlichkeit die Norm ist. Ich denke, wir sollten uns zum Ziel setzen, jeden Tag Freundlichkeit zu üben, egal wie klein die Tat ist. Lektion 23. Fesselnde Ziele. Es ist wichtig, dass wir die zuvor besprochenen Aspekte unbedingt zur Kenntnis nehmen und daran arbeiten. Absolut. Denken Sie daran, unser Ziel ist es, unser Publikum mit jedem Detail, das wir präsentieren, zu fesseln. Der Schlüssel liegt in der Fesselung und wenn es uns gelingt, sie zu fesseln, können wir einen bleibenden Eindruck hinterlassen. Genau. Wir müssen darüber nachdenken, welche Emotionen wir hervorrufen wollen und wie wir mit den Menschen in Kontakt treten. Das stimmt. Geschichten erzählen kann einen großen Beitrag dazu leisten, dass unsere Botschaft Anklang findet. Ja. Eine gut erzählte Geschichte kann das Interesse der Zuschauer wecken und sie dazu bringen, immer wieder zurückzukommen. Welche Strategien sollten wir also umsetzen, um diesen fesselnden Effekt zu erzielen? Ich denke, wir sollten damit beginnen, unsere visuellen Elemente zu verfeinern und sicherzustellen, dass sie ins Auge fallen. Tolle Idee! Visuelle Elemente können unsere Erzählungen wirklich bereichern und Menschen in unsere Welt hineinziehen. Lektion 24. Die leuchtende Stadt. Kennen Sie die wahre Geschichte der leuchtenden Stadt? Sie ist wirklich faszinierend. Nein, habe ich nicht. Was macht es so besonders? Es ist eine Geschichte, die ich weder in einem Buch gelesen noch in einem Klassenzimmer gelernt habe, sie basiert auf wahren Begebenheiten. Das klingt faszinierend. Geschichten aus dem wahren Leben haben oft viel mehr Tiefe als fiktive. Genau. Diese Stadt hat eine reiche Geschichte voller Kämpfe und Triumphe, die ihre Identität geprägt haben. Ich würde gerne mehr darüber hören, solche Geschichten inspirieren und bilden uns oft weiter. Es sind Geschichten von Widerstandskraft und Hoffnung, die durch die Straßen der Stadt hallen und eine lebendige Kultur schaffen. Wow! Das klingt nach einem Ort, an dem Geschichte im Alltag lebendig wird. Ja, und es erinnert uns daran, wie wichtig es ist, unsere Geschichten für zukünftige Generationen zu bewahren. Lektion 25. Wichtiges zur Einkaufsliste. Bevor wir zum Einkaufen aufbrechen, können wir eine Liste mit den Dingen erstellen, die wir brauchen, um sicherzustellen, dass wir nichts vergessen. Das klingt nach einer guten Idee. Eine Liste kann den gesamten Prozess erheblich vereinfachen. Absolut. Es spart uns Zeit und hilft uns, unnötige Einkäufe zu vermeiden. Außerdem ist es befriedigend, nach und nach Punkte abzuhaken. Was sollten wir Ihrer Meinung nach noch einbeziehen? Beginnen wir mit den wesentlichen Dingen, wie Lebensmitteln und Haushaltsgegenständen, die zur Neige gehen. Gute Idee. Wir sollten auch besondere Zutaten für die Rezepte berücksichtigen, die wir ausprobieren möchten. Ja. So müssen wir nicht mehrmals in den Laden gehen. Und es kann uns auch dabei helfen, unser Budget einzuhalten, wenn wir im Voraus planen. Genau. Durch Planung wird das Einkaufen viel effizienter und angenehmer. Lektion 26. Supermarktabenteuer. Hast du Lust, dieses Wochenende zusammen shoppen zu gehen? Gerne. Treffen wir uns im Supermarkt, es macht Spaß, gemeinsam einzukaufen. Großartig.
Wann passt es Ihnen am besten? Wie wäre es, wenn wir uns morgens treffen, wenn weniger los ist? Das klingt perfekt, wir können uns Zeit lassen und das Erlebnis genießen. Außerdem können wir uns anschließend einen Kaffee holen, um uns für unsere harte Arbeit zu belohnen. Ja. Eine kleine Belohnung nach einem produktiven Einkaufsbummel klingt wunderbar. Und wir können Ideen für Mahlzeiten austauschen, während wir die Zutaten aussuchen. Ich finde diese Idee super. Sie wird das ganze Erlebnis noch viel angenehmer machen. Lektion 27, Literatur und Wissenschaft. Es ist interessant, dass manche naturwissenschaftlich orientierte Studenten dazu neigen, Literatur völlig zu ignorieren. Ja, das ist ein allgemeiner Trend, aber die Literatur bietet so viele Einblicke in die menschliche Erfahrung. Genau. Es kann die Fähigkeiten zum kritischen Denken verbessern, die auch in wissenschaftlichen Bereichen unerlässlich sind. Und das Geschichtenerzählen in der Literatur kann dazu beitragen, komplexe Ideen auf eine nachvollziehbare Weise zu vermitteln. Auf jeden Fall. Die Ausgewogenheit beider Disziplinen kann zu einer umfassenderen Ausbildung führen. Ich stimme zu, die Wertschätzung von Literatur kann die Kreativität bei wissenschaftlichen Aktivitäten anregen. Wie können wir also mehr Studierende dazu ermutigen, sich beiden Bereichen zuzuwenden? Vielleicht durch die Integration von Literatur in den naturwissenschaftlichen Unterricht, um den Zusammenhang aufzuzeigen. Das ist eine tolle Idee. Diese Lücke zu schließen, könnte Interesse und Wertschätzung für beide Fächer wecken. Lektion 28, sich gegenseitig unterstützen. Es ist wichtig, dass sich Freunde gegenseitig unterstützen, insbesondere in schwierigen Zeiten. Absolut. Einen Freund zu haben, auf den man sich verlassen kann, kann einen riesigen Unterschied machen. Sicher, das klingt nach einem Plan, wir können uns gegenseitig bei Herausforderungen helfen und Siege feiern. Ja. Es geht darum, sich gegenseitig zu unterstützen und ein starkes Unterstützungssystem aufzubauen. Und wenn wir unsere Erfahrungen teilen, können wir wertvolle Erkenntnisse gewinnen, die uns allein vielleicht nicht bewusst sind. Genau. Wir können so viel von den Perspektiven und Stärken des anderen lernen. Ich denke, wir sollten es uns zur Gewohnheit machen, regelmäßig nachzufragen und mitzuteilen, wie es uns geht. Das ist eine wunderbare Idee. Kontinuierliche Unterstützung kann wirklich dazu beitragen, eine tiefere Verbindung aufzubauen. Lasst uns füreinander da sein, egal, was das Leben uns in den Weg stellt. Lektion 29, Geschichte bewahren. Auch viele der Privathäuser in dieser Gegend haben eine lange Geschichte, deren Erkundung faszinierend ist. Ja, und wir legen großen Wert darauf, dass sie immer gut aussehen und ihre geschichtsträchtige Vergangenheit widerspiegeln. Es ist erstaunlich, wie viel uns die Architektur über die Menschen erzählen kann, die dort lebten. Absolut. Jedes Detail hat eine Geschichte, und es ist wichtig, diese für zukünftige Generationen zu bewahren. Darüber hinaus verleiht es dem Viertel Charakter und lässt es einzigartig und lebendig wirken. Dem kann ich nur zustimmen. Es ist wichtig, die Geschichte zu ehren und gleichzeitig die Gegenwart zu akzeptieren. Wie können wir also dazu beitragen, diese schönen Häuser zu erhalten? Vielleicht könnten wir uns ehrenamtlich für den Naturschutz vor Ort engagieren oder an Bildungsreisen teilnehmen. Tolle Idee! Durch die Einbindung der Community kann das Bewusstsein für die Bedeutung des Naturschutzes gestärkt werden. Lektion 30, musikalisches Talent.
Meine Schwester ist eine sehr gute Klavierspielerin, sie hat bei Musikwettbewerben viele Preise gewonnen. Das ist beeindruckend. Es klingt, als hätte sie ein echtes Talent für Musik und viel Engagement. Absolut. Sie übt jeden Tag stundenlang, und das merkt man ihren Auftritten deutlich an. Das kann ich mir vorstellen. Auszeichnungen zu gewinnen muss für sie ein großer Ansporn sein, sich weiter zu verbessern. Ja, sie liebt es, ihre Leidenschaft mit anderen zu teilen, und es bereitet ihr so viel Freude. Es ist wunderbar zu sehen, wie jemand mit so viel Talent seine Träume mit so viel Enthusiasmus verfolgt. Ich frage mich oft, wie sie die Zeit findet, all ihre Verpflichtungen mit dem Üben in Einklang zu bringen. Es erfordert viel Disziplin, aber es klingt, als ob sie eine wahre Leidenschaft dafür hat. Ich hoffe, bald eine ihrer Aufführungen besuchen zu können, es muss ein wunderschönes Erlebnis sein.